Hallo, ich bin Corny Wine Lover und ich stelle euch heute einen Wein von dem Weingut Di Giovanna aus Sizilien vor. Di Giovanna ist ein Familienunternehmen in fünfter Generation, bewirtschaftet 65 Hektar Rebfläche und erzeugt Bio-Qualitätswein und Bio-extranatives Olivenöl. Ja, kommen wir mal zum Wein. Di Giovanna, Garbino Bianco, ist ein Cuvée aus 70% Chardonnay, Vionier und Grillo, Qualitätsstufe IGP und er hat 13% Alkohol. Von der Farbe, hätte ich gesagt ein mittleres Goldgelb im Glas, in der Nase mineralisch, kräutige Noten, weiße Blüten, etwas Pfirsich, vielleicht ein bisschen exotisch. Im Gaumen, also mal trocken, mittlerer Körper, auch hier sehr würzig, würde ich sagen, vorherrschende Frucht, die ich jetzt bemerken würde, wäre Krebsfrut. Auch das Steinobst, den Abgang finde ich mittel und von der mittleren Säure, die er hat getragen, also die Krebsfrut bleibt bis zum Ende durch. Auch Empfehlung zu den Speisen, würde ich sagen, ein guter Terrassenwein, gut gekühlt servieren, auf jeden Fall Einsteigergerichte, vielleicht etwas Fisch. Gut, tschüss.